Große Hausmesse, Freitag 13. bis Sonntag 15. Oktober 2023. Wir sind bei Wohnwagen Vogt in Saarbrücken. Rund 200 Fahrzeuge in unserer Ausstellung. Das Ganze mit Bewirtung, wie muss ich mir das vorstellen? Ist hier eine Band oder wie läuft das? Stefan Buhr ist hier. Hallo, herzlich willkommen. Eine Band gibt es nicht, nee, das machen wir nicht. Aber hier ist wie ein Volksfest das Ganze. Hier sind Menschen ohne Ende, Fahrzeuge ohne Ende. Hier trifft man sich. Viele Leute treffen sich hier jedes Jahr auf der Hausmesse. Kommen auch Leute, die gar nichts kaufen wollen, oder? Es gibt auch Leute, die nichts kaufen wollen, aber die können natürlich genauso gerne kommen. Für die Kinder bei schönem Wetter mal eine Hüpfburg. Also das, was man eigentlich von den Autohändlern kennt aus den 70ern, 80ern, das macht ihr immer noch. Das heißt, ihr habt ein Bierzelt Fähnchen, oder? Ja. Ohne Fähnchen. Ne? Aber nee, das ist ein schöner Treffpunkt hier bei uns. Und man kann sich neue Fahrzeuge für die Modelljahr 2024 angucken. Wir haben schöne Angebote von Ausstellungswagen aus 23. Es gibt leckeres Essen, es gibt Kaffee, Kuchen. Und man kann sich eben dann Freitag, Samstag und Sonntag den gesamten Tag Fahrzeuge hier bei uns angucken. Ja, das Schöne ist, es gibt Ausstellungspreise. Das heißt also, die Fahrzeuge werden für das Event dann nochmal ausgezeichnet. Zeig mal bitte nochmal das Poster, dass wir das sehen. Also vom 13. Oktober bis 15. Oktober, Freitag bis Sonntag, das Ganze. Komm, wir gehen mal ein bisschen durch. Nimm das Poster ruhig mal mit. Das können wir gleich noch einblenden. Du bist Vertragspartner von Knaus. Das war das Fahrzeug, was wir eben gesehen haben. Du hast aber auch Teil- und Vollintegrierte von Hymer. Ja. Hier ist Hymer Mobil, eine bekannte Marke. Ja, Hymer sind wir hier auch schon seit über 40 Jahren Händler. Knaus genauso. Carrado. Da vorne ist ein Carrado, also das sind solche Kastenwagen, kann man jetzt schwer erkennen wegen der Sonne, aber das sind so Wagen, die aus Blech rundherum bestehen und die Teil- und Vollintegrierten, das sehen wir gleich noch ein bisschen mehr, die haben dann praktisch ein Aufräumen drauf und man fährt sein eigenes Haus spazieren. Das Thema Camping hat ja unglaublich viel an Fahrt gewonnen durch die Pandemie und hättest du das gedacht vor der Pandemie, dass das jemals passieren würde? Nee, wir haben es ja schon gesehen eigentlich in den letzten Jahren, eigentlich seit 2008. Es war jedes Jahr immer noch mal mehr und die Interesse an der Urlaubsform steigt. Die Urlaubsform ist sexy, kann man glaube ich sagen. Und das hat natürlich von der Pandemie her, wir wussten, dass das einen langfristigen Effekt haben würde, aber dass es dann innerhalb von einem Jahr so einen starken Boom gibt, hatten wir auch nicht damit gerechnet, aber haben wir natürlich gerne mitgenommen. So, und das ist Tabat und Fendt habt ihr an Wohnwagen im Programm und auch schöne Modelle, unter anderem habt ihr Sondermodelle, du bist Teil eines Händlerverbunds, genau. IC heißt er. Wir sind Teil der Intercaravaning. Das ist ein Händlerverbund von über 40 Händlern, sehr alte Händler, also wie wir auch. Alte heißt nicht, dass wir alte Leute sind, sondern dass wir einfach schon seit vielen Jahren am Markt existieren. Eine gewisse Qualität eben erfordert, dass man dort eben auch Mitglied sein kann. Das hier ist zum Beispiel so ein Sondermodell, IC Line. Ja? Von Intercaravaning, da lassen wir uns dann eigene Fahrzeuge bauen. Deswegen ist auch gebrandet mit IC-Line. Und das ist jetzt ein ganz tolles Angebot. Ein kleiner Wohnwagen mit 6,60 Meter Gesamtlänge, der dann eben für 23.290 seinen neuen Besitzer finden kann. Mit einer schönen Ausstattung, muss man immer sagen. Ja. Schön voll. All das werdet ihr sehen. Eribar in Handarbeit hergestellt in der Bundesrepublik Deutschland. Ja. Das sieht man hier sehr schön. Also richtig qualitativ hochwertige Fendt. Das kennt man natürlich von den Traktoren und so weiter, hatten damals den gleichen Ursprung, gehört mittlerweile zu Hobby. Ja, gehört zu Hobby und die Traktoren zu den Amerikanern. Hier haben wir noch Knaus, mit einem sehr innovativen Konzept. Das ist ein sehr futuristischer Wohnwagen, der uns zeigt, wie die Wohnwagen mal in den nächsten 5 Jahren aussehen. Zeig mal bitte, dass wir das mal sehen. Einmal nur kurz mal reingucken. Wir gehen gleich mal runter und die Besonderheit hier bei den Fahrzeugen ist absolut, dass es immer mehr aussieht wie im Möbelhaus. Das ist also auch ein neues Konzept, ein Designkonzept und ich glaube, den hier muss man dann wirklich mal zeigen. Das ist übrigens jetzt schon an. Wir haben eine indirekte Beleuchtung hier in dem Fahrzeug mit drin und du kaufst eigentlich, wenn du so ein Wohnmobil oder so einen Wohnwagen kaufst, eigentlich eine Designerwohnung auf Rädern, die fix und fertig eingerichtet ist. Da musst du dich schon ein bisschen drauf verlassen können, dass die einen guten Job machen. Definitiv. Und das hier ist wirklich Möbelhaus-Style. Also das ist schon sehr, sehr modern, das Ganze, wie das Ganze hier gemacht ist von der Optik. Sehr viel dunkle Farben, sehr mutig auch vom Design. Gibt es bisher noch nicht. Schwarzer Himmel, guck mal. Ja.
Es ist so. Also zu Hause würde ich mir sowas natürlich nicht einrichten, aber kleine Räume profitieren ja unglaublich davon, dass man auch experimentierfreudig sein darf. Also hier mit diesen dunklen Holzfarben, die graue Optik, das hellgraue Polster, das muss man erleben. Das Beste ist, man kommt selber mal her, setzt sich hier mal rein. Viele verbringen dann auch mal hier 10, 15 Minuten, bleiben einfach sitzen und lassen das Design auf sich wirken, oder? Ja, und ebenso haben wir ganz gewöhnliche Optiken, wie wir es seit Jahren haben. Aber hier ist jetzt mal so ein bisschen futuristisch angehauchte Optik, ja. Das Coole ist, dass er von außen normal aussieht. Das heißt also, man wird dann nicht direkt von außen erkannt als Designverliebter und so weiter. Das ist eine eigene Zielgruppe, die kommt immer mehr und mehr. Das Ganze hat, glaube ich, losgetreten Niesmann und Bischof. Ja. Also mit ihrem Ice Move, der irgendwann vor 2 Jahren auf den Markt kam. All das kann man auf der Hausmesse denn sehen. Du hast das Poster noch an dir, am Mann? Irgendwo habe ich das. Irgendwo hat das. Das werden wir gleich noch brauchen. Ist echt schon weg, das Poster. Das ist, Wie immer habe ich das irgendwo liegen lassen. das ist kein Problem. Naja. Was soll's. Schöne ist, es wiederholt sich gleich. Wir werden es gleich noch ein bisschen abfilmen können. Das hier ist der obere Stock. All das wird wahrscheinlich, könnte sein, die letzte oder vorletzte Hausmesse an diesem Standort sein. Denn ihr werdet euch räumlich verändern. Es geht in deine Heimat. Ja, genau. Wir werden uns verändern in den Landkreis Saarlouis, ins schöne Überherrn. Wo kommst du denn her? Ich komme aus Überherrn. Aus Überherrn, so ein Zufall. Und dann wird es hier, aber man muss sagen, das ist hier von der Autobahn aus, also über die Autobahn A620 nach Saarlouis, fährst du ungefähr eine gute Viertelstunde, 20 Minuten, dann bist du im neuen Standort. Da habt ihr viel mehr Platz, könnt alles viel, viel besser organisieren. Ja, hier ist das natürlich gewachsen über viele Jahre. Die Firma hier gibt es an dem Standort schon seit über 60 Jahren. Und da hat sich natürlich in 60 Jahren viel getan, ist immer wieder was dazugekommen. Wir sind größer geworden. Wir haben hier mittlerweile rund 70 Mitarbeiter am Standort beschäftigt. Und in den Ursprüngen waren das hier mal 15 Mitarbeiter, wo das Ganze gegründet wurde. Und von dem her brauchen wir einfach mehr Fläche, um uns da entfalten zu können, dass wir eben mehr Produkte nebeneinander zeigen können, dass das ein bisschen strukturierter ist von den Marken. Und fehlt uns einfach hier 10.000 Quadratmeter Platz vorneweg. Wahnsinn. Also 10.000 Quadratmeter werden kommen, aber auch das alte Gelände ist wirklich riesengroß. Hier siehst du Möbel, auch da gibt es 10% extra bei der Aktion. Habe ich gesehen, auch die ganzen Verbrauchsmaterialien gibt es auch nochmal. Aber das ist gar nicht der Grund, warum viele kommen. Viele lieben so das Get-Together mit deinen, ganzen Mitarbeitern an der Zahl weit über 50, oder? Ja, fast 70 Mitarbeiter oder je nach Saison auch 70 Mitarbeiter. Aber viele kommen natürlich auch, um Zubehör dann zu kaufen. Warte, ich zeig das mal. Du hast also nicht nur Besteck, du hast auch hier Bugräder, die hier vorne da sind. Da habe ich auch mal eins bei dir gekauft, als ich noch den Tabat-Wohnwagen hatte. Habe ich mir sogar die Klimaanlage tauschen lassen, den Mover einbauen. All das macht ihr. All das machen wir auch, Ersatzteile auch, die kann man aber nicht lagern. Wir reden hier von einem Artikelstamm von weit über 500.000 Artikel an Ersatzteilen, die kann man nicht auf Lager haben. Und hier haben wir nur das Wichtigste, wenn man einen Wasserhahn oder eben Bugrad, was man dann eben mal schnell austauschen kann. Mal gespannt, wer das Poster gleich findet, was irgendwo liegt. Das sind so Klimaanlagen, auch die kann man nachrüsten. Ich glaube, viele starten erstmal ohne Klimaanlage und dann, wenn es mal richtig heiß und schwül ist, wünscht man sich doch, wenn man schläft, dass man ein bisschen runterkühlt, oder? Ist ja kein Riesenluxus, ja. Ja, die letzten 2, 3 Sommer war schon irgendwo das mit einer Kaufentscheidung, dann ob ich mir überhaupt so ein Fahrzeug kaufe, weil es doch so heiß war in den Sommern. Und da kommt die Frage eigentlich gar nicht mehr ob, sondern wann? Wann, ja. So 22 Grad, ihre Wohlfühltemperatur, aber auch solche Sachen wie zum Beispiel Trittstufen oder Auffahrkeile, all das hast du natürlich lagermäßig da, der Rest wird bestellt. So das wichtigste Handlager ist natürlich Porta Potty. Genau. Ich hab das elektrische Porta Potty, hast du das auch? Ja, das ist eher doch selten mittlerweile mit Porta Potty wichtiger. Die meisten Leute haben ja doch eine feste Einbautoilette in den Fahrzeugen drin. Und Porta Potty, das war früher mehr das Thema als die Fahrzeuge. Ich habe es im Kastenwagen, wenn ich unterwegs bin. Also wenn einer mal dringend muss, habe ich es immer mit dabei. Das hier sind zum Beispiel solche Spiegel, die du haben musst, wenn du zum Beispiel einen Wohnwagen hinterherziehst. Oder, das ist was ganz Besonderes, kommt gerne mal abhanden. Das sind solche Fahrradhalter, die auf Fahrradträgern sind. Ja, wir haben es als Ersatzteil da, ja. Oder als Erweiterung, ja. Und Geschirr. Genau dieses Geschirr habe ich genau in der Farbe mit allem drum und dran. Das ist vom Qualitätshersteller Brunner. Auch da gibt es Rabatt? Auch da gibt es Rabatt, ja, klar, natürlich.
Sehr schön. Und wenn wir weitergehen, Kühlboxen, die CFX ist nicht die billigste, aber funktioniert ganz hervorragend. Ja, ist natürlich eine ganz tolle Kühlbox als Kompressorkühlbox. Vom Stromverbrauch übers Jahr hin sensationell gering, was die an Strom verbraucht. Super effektiv. Auch für zu Hause ganz gut, oder? Wenn ich dann eben, die macht ja auch minus 18 Grad als Mini-Gefrierbox oder eben für eine Party hinterm Haus mal. Ja, da vorne siehst du aus Italien, genau diesen Stuhl habe ich auch. Damit kannst du freischwebend sein, La Fuma. Ich glaube, ich finde es die besten Stühle. Ich habe sogar schon einen Satz Gummis verbraucht, die gibt es nämlich nach. Ja, das sind Top-Marke aus Frankreich. Aus Frankreich meinte ich ja. Frankreich, genau. Und die Gummis, die werden mal alle 6, 7 Jahre irgendwann porös, je nachdem, wie lange die in der Sonne stehen. Aber die gibt es 1:1 als Ersatzteil. Ein super bequemer Stuhl und er hat Zero Gravity, bitte mal zeigen. Man muss das einmal, also kommt bitte her, da ist Tag der offenen Tür und man beugt sich ein bisschen zurück, zieht mal an dem Stuhl und schläft wirklich. Man fällt auch nicht nach hinten. Das ist ein Liegegefühl wie in Gottes Schoß und die muss man wirklich Probe liegen. Ich habe davon 3 Stück für meinen Sohn, meine Tochter und mich. Meine Frau. Ich nehme es zurück. Obwohl optisch können sie auch. Nee, das habe ich nie gesagt. Aber auch Tische, Stühle und so weiter. Ihr habt viele Marken. Das ist das Thema Zubehör. Aber das Thema Fahrzeuge dominiert natürlich bei euch. Zubehör wird aber schon noch verlangt. Das heißt, wenn einer hier losfährt, zum Beispiel jetzt mal ein Kabel, ein Anschlusskabel, Stromkabel oder auch mal hier ein Wasserbehälter mit Isolierung. Was kann der zum Beispiel? ja, das passiert dann eben auch mal, wenn im Winter das Wasser nicht richtig geleert wurde bei der Truma-Therme, beim Wohnwagen. Und dann kann auch mal so ein Behälter auch mal platzen. Ne? So, und dann gibt es den als Ersatzteil, gibt es den dann dazu. Okay. Habt ihr da, das ist Duo Control, hier kann man zum Beispiel dann auch mehrere Gasflaschen zeitgleich anschließen, die automatisch umgeschaltet werden. Exakt, wird oft benutzt, um während der Fahrt den Kühlschrank auf der Gasfunktion laufen zu lassen. Darfst du denn auch verkaufen an diesen Tagen? Hast du die Ausnahmegenehmigung? Ja, Ausnahmegenehmigung. Wir haben eine Straßensperre auch noch beantragt, dass wir rundum noch unsere Ausstellungsfläche vergrößern können. Ist das teuer, so eine Straßensperre? Nein, eigentlich? Nein. Ist bezahlbar? Man muss es nur rechtzeitig anmelden und sich genehmigen lassen. Und dann musst du ein Absperrmaterial eben dann selber auf eigene Kosten organisieren. Also ihr sperrt die ganze A620 oder was macht ihr? Komplett alle Autobahnen in Deutschland. Okay. Nee, die Zugangsstraße. Du bist in Burbach. So, für Leute, die das nicht wissen, Burbach ist ein Stadtteil in Saarbrücken neben Malstadt, direkt an der A620, hast große Fahrzeuge, bist seit letztem Jahr Morelo-Partner. Auch das kann man auf der Hausmesse begehen, erfahren. Wie läuft das mit den teuren Fahrzeugen? Darf ich da auch mal rein? Ja, man kann sich natürlich auch so ein Fahrzeug dann mal anschauen. Die sind abgesperrt, weil man schon ein bisschen aufpassen muss auf die Werte, dass man da nicht wahllos reinschaut. Aber natürlich kann man da mal reinschauen. Und deswegen sind solche Tage natürlich auch da. So, und das sind etwas kleinere Fahrzeuge. Viele wollen ja gar nicht so ein großes Fahrzeug. Die kaufen sich zum Beispiel hier ein T6.1. Das Fahrzeug wird ja demnächst nicht mehr gebaut. Last Edition quasi hier von Weinsberg. 89.990 € statt 111.000. Das ist ja schon mal ein Angebot. Ja, das ist ein tolles Angebot. Hat natürlich auch seinen Preis, der VW. Letztendlich muss ich es vergleichen mit einem anderen VW T6, der ein Aufstelldach hat und der kostet ja genauso viel. Hier habe ich ein ganzes Wohnmobil hinten drauf noch. Ja, und da ist ein richtiges Wohnmobil dabei. Knaus, ein Hersteller, der das gleiche Konzept verfolgt, auf einem etwas größeren Fahrzeug. Darunter ist ein VW Crafter oder MAN, die sind baugleich. Richtig, genau, TGE oder Crafter, die gibt es beide, ja. So, auch hier hast du Aktionspreise, Preisvorteil 27.482 €. Wo kommen die Preisvorteile her? Gut, ihr seid großer Händler, ihr kauft große Stückzahlen. Ja, dazu kommt, dass Knaus eben auch das Fahrzeug hier in großer Stückzahl eben auch immer gleich baut, als Sonderedition, Platinum Selection, und kann von daher auch vorübergehend schon einen richtig tollen Preis anbieten ab Werk, wo der Kunde richtig Geld sparen kann. Ja, du bist auch Weinsberg-Vertragshändler, der gehört zum gleichen Konzern. Schwestermarke, so kann man sagen, 92.900 kriege ich einen Mercedes. Ja, das ist dann das Sondermodell Pepper, ähnliches Konzept. Der Hersteller baut immer die gleichen Fahrzeuge in gleicher Ausstattung und kann daher deutlich günstiger produzieren als eine Einzelproduktion. Hausmesse bei Wohnwagen Vogt. Der Name Wohnwagen Vogt trügt übrigens
Ihr habt nicht nur Wohnwagen, ihr habt auch Wohnmobile. Ihr habt viele Wohnwagen, ja. viele Wohnwagen habt ihr da. Wohnwagen nach wie vor unglaublich beliebt, gerade im Saarland, weil du mit dem Wohnwagen viel mehr machen kannst. Du kannst zum Beispiel zu festen Plätzen fahren. Der Saarländer fährt gerne mal nach Spanien. Das liegt bei uns an der räumlichen Nähe natürlich zu Frankreich. Du bist ruckzuck auf der Route Soleil, fährst mit dem Wohnwagen runter. Viele lassen die sogar unten stehen in Spanien, zahlen ihre 500 € für die Unterbringung, kommen dahin und der Wohnwagen steht schon da, wo er soll. Ja, auch das gibt's, ja. Ansonsten hast du bei jedem Vor- und Nachteile, ob Wohnwagen oder Reisemobil. Bei dem Wohnwagen hast du immer dein Auto dabei, beim Reisemobil, da müsstest du erstmal einen Anhänger noch dazu nehmen, um Auto wieder dabei zu haben. Dafür bist du mit dem Reisemobil ein bisschen flexibler, für mal schnell irgendwo hinzukommen. Hat alles Vor- und Nachteile. Ja, der Wohnwagen hat einen riesen Vorteil gegenüber dem Wohnmobil. Er ist im Vergleich zum Wohnraum von den Kosten her ungeschlagen günstig. Das heißt also, ein Wohnwagen geht los so 16.000, 18.000 € neu und ein Wohnmobil, da musst du schon so 50.000, 60.000 rechnen, oder? Ja, da ist der Einstieg, genau, ja. Was ist das für einer? Das ist jetzt ein gebrauchtes Fahrzeug, der hier steht. Das ist jetzt von Niesmann Bischof, ein Gebrauchtwagen, der jetzt zum Verkauf angeboten wird. Der hat noch kein Schild und den werden wir heute oder morgen auch fertig machen, sodass wir genügend Fahrzeuge zum Präsentieren haben für die Hausmesse. Du hast auch ältere Gebrauchte da, muss man sagen. Was heißt älter? Älter als 2 Jahre. Das heißt, die aus der Werksgarantie schon raus sind. Das sieht man sehr schön. Auch die kann man dann begehen. Unter anderem zum Beispiel Phoenix oder Concorde. Das ist ja auch eine Marke wie Morelo aus dem Luxusbereich. Hier sieht man ein schönes Modell, 219.900 €. Auch das darf man begehen. Ist schon eine Menge Geld. Aber die Leute leben oft in den Fahrzeugen, gell? Typisches Beispiel hier, das ist jetzt ein Iveco Eurocargo mit einem großen Motor, 6 Zylinder, ein 10-Tonner Fahrzeug. Der wird schon genutzt für komplett drin zu leben und dann sind 219.000 € natürlich immer noch viel Geld. Aber wenn man dort eben mehr als ein halbes Jahr drin verbringt, der hat auch eben auch einiges zu bieten dafür. So, ganz viele Fahrzeuge sind geöffnet. Das kann man dann sehen, man kann sie begehen, kann sie erleben. Ihr macht auch das Thema Finanzierung, auch da hast du Sonderkonditionen während der Hausmesse? Ja, auch da werden wir Sonderkonditionen haben. Die positive Nachricht, die kam am Freitag, werden wir was hoffentlich Tolles anbieten können. Ich bin immer so vorsichtig bei dem Wort positiv nach der Pandemie. Die positive Nachricht kam, ich bin positiv, war ein Scherz. Aber ja, seit der Pandemie sind natürlich solche Fahrzeuge auch unglaublich en vogue gekommen. 402.360 €. Das ist ein neuer? Das ist jetzt ein neuer und du kennst den Grundriss. Das ist der Butter- und Brot-Grundriss von Morelo. Als Pelles 88 LB, 9 Meter, Wahnsinnsausstattung. Sofort lieferbar. Ja, Hymer, das ist eine Marke, die kennt man. Das ist eigentlich vom Innenraum, wenn du reingehst, sehr ähnlich. Bloß viel tiefer, viel, ich sag mal, sportlicher vom Fahren her. Das ist nicht so behäbig. Darunter ist ein Mercedes-Benz, fährt sich wie ein PKW fast, oder? Der fährt sich wie ein PKW, ja. Ich sag mal, Spaß E-Klasse Cockpit und auch genauso das Fahrgefühl. Gut, 50% Preisvorteil sprechen ja für sich. Und du guckst 192.000 bei dem. Und vom Innenraum her, das kann man ja beides dann begehen hier auf dem Tag der offenen Tür. Man kann auch kaufen. Wenn man mal drin ist, da merkt man oft, naja gut, hier ist man höher und so weiter. Aber der Hymer tut auch, was er soll, oder? Ja, natürlich, der tut auch, was er soll. Es ist immer das Thema, wie lange nutze ich das Fahrzeug am Stück oder wie lange brauche ich Autarkie, wie viel Wasservorräte benötige ich und da wird man halt Unterschiede merken. Man ist dann auch Teil, zum Beispiel bei Morelo oder Concorde, einer großen Familie und das ist quasi die Eintrittskarte zu einer Art Fanclub, wo Leute sich treffen. Da gibt es Tausende von Fahrzeugen, viele kennen sich untereinander. Nichtsdestotrotz gibt es aber für alles einen Fanclub, unter anderem für Carrado. Da gibt es eigene Facebook-Gruppen und so weiter. Ja, eine richtig coole Marke auch, Carrado. Tolles Preis-Leistungs-Verhältnis. Hier haben wir dann Neufahrzeuge unter 80.000 €. Jetzt gehst du direkt schon weiter zum nächsten, zum Carthago. 160.000 steht hier dran. Wo geht's denn los? Mal Hand aufs Herz. Da vorne sind so Einstiegsmodelle. Ja, da kommt der Einstieg. Weil die Leute müssen noch sagen, du hast einen an der Waffel hier, 400.000 € für ein Wohnmobil. Aber der eine will das, der andere will das. Ihr habt alles, alle Preisklassen. Wir haben alle Preisklassen und hier beginnt das Ganze. Jetzt hier ist noch
relativ gut ausgestattet, der Summit Shine, aber Der ist neu. Der ist ein Neufahrzeug und der beginnt bei 52.800 Euro. Wir haben noch ein bisschen was dazu bestellt an Ausstattung, aber hier kommen wir noch unter 60.000 Euro zu einem neuen Fahrzeug. Unter 60.000 Euro für einen schönen Kastenwagen, mit dem kann ich dann zum Beispiel nach Quierschied fahren auf dem Campingplatz. Wenn du möchtest, kannst du nach Bosen, kannst du nach Sylt, kannst du aber auch in die Toskana oder sonst wohin fahren. Ne? Carrado, das ist der Ford. Auch das kann man hier bewundern. Allrad, ja. Allrad, das ist ein Allradmodell, sehr pragmatisch ausgestattet, Schaltgetriebe. Und das Ganze kommt aus dem Hymer-Konzern, mittlerweile in verschiedenen Ausstattungen. Aber die Details, eine will das, der andere will das, der will einen sportlichen Stil. Hier das hellblau Metallic, das steht dem Auto sehr, sehr gut. Hier vorne auch ein Morelo-Modell. Ich nehme an, dass das ein Gebrauchter ist, oder? Das ist ein Gebrauchter, ein Junggebrauchter. Der ist 1,5 Jahre alt. Mit Slide-Out. Mit Slide-Out. Riesenteil, 11,5 Meter. Großer LKW unten drunter, Iveco mit 12-Gang-Getriebe. PKW-Garage für Mini Cooper. Preis, wie liegt der? 400? 500.000 Euro. 500.000 Euro. Musst du ein Geld haben, um die ganzen Fahrzeuge hier, ich sag mal, zu finanzieren, die hier stehen. Man muss sagen, ihr macht das nicht erst seit gestern. 60 Jahre, viel Erfahrung, 70 Leute. Ihr dreht schon ein bisschen was, oder? Ja, wir sind schon ein großer Händler in Deutschland. Und klar, du brauchst natürlich auch Kapital dafür, um das Ganze zu machen. Aber wir arbeiten nach wie vor gerne und wir möchten gerne alles anbieten, von klein bis groß. Das ist ein Fulltime-Job hier? Für dich auch als Geschäftsführer? Fulltime, ja. Fulltime. Ich weiß es, denn auch für mich ist es ein Fulltime-Job. 139.990, hier was ganz Besonderes. Ein MLT 570 Allrad in einer wirklich schönen Ausstattung. Haben vorher immer so 170.000 gekostet, hier jetzt mal ein etwas pragmatisch ausgestatteter, also ohne Alus und so weiter, Serienräder, aber der steht da super schön hochgelegt. Ja, den haben wir schon sehr speziell ausgestattet, also da haben wir schon Wert drauf gelegt, wenn wir so einen Wagen bestellen. Wir haben den jetzt hier mit einer speziellen Heizung bestellt, mit einer alte Warmwasserheizung. Die meisten sind nur mit Dieselheizung ausgestattet und hier haben wir dann extra schon eine Winterausrüstung gemacht. Stollenreifen, Dachreling, Heckleiter. Also eigentlich vom Preis, klar, jetzt 139.990, das ist schon eine Menge Geld, aber für so ein 4x4 als Teilintegrierter ist das im Markt, wer sich da ein bisschen auskennt, ein ernstzunehmendes Angebot. Absolut, ja. Man sieht es hier, 139.990 und das Ganze teilweise auch, muss man sagen, mit dem Preisvorteil 2023, denn die Preise sind schon wieder gestiegen und das hier bezieht sich ja immer auf der Preisbasis vom 23er Modell. Also hier kann man eigentlich nur gewinnen und ja, der steht schön hier in Silber mit der Ausstattung und allem drum und dran. Also wirklich tolles Fahrzeug und dann, wenn man den Palace Liner daneben sieht, das sind Fahrzeuge gebraucht, die eigentlich kann man auch hier nichts falsch machen. Das sind Fahrzeuge, die werden wahrscheinlich noch die nächsten 10, 20 Jahre auf unseren Straßen zu sehen sein. Und was kostet sowas hier gebraucht? 294.900 Euro, ein 93 MB. Was ist drunter? Mercedes? Atego ist hier drunter, ja. Cool. Und ja, jede Menge. Wir haben groß, und das ist nur ein Teil vom Gelände. Genau, wir sind jetzt nur auf einem Teil des Geländes. Wir haben ja 3 Teile vom Gelände. Und ja, wir könnten noch 2 Stunden hier rumgehen. Ne? So, es gibt was zu essen. Was gibt es für ein Bier? Ja, ich denke, dass, ob es jetzt Carlsberg oder Bitburger ist. Oder beides. Ich würde sagen beides. Ne? Da gibt es ja auch Befürworter in beide Richtungen. Echt? Ist das so? Ja. So, das Ganze ist, das Datum nochmal, sag's mal. Das ist der 13. bis zum 15. Oktober. Über 200 Fahrzeuge. Also ich bin euer Zeuge, es ist wirklich so. Ihr könnt also hier Schnäppchen machen schon mal. Es gibt Messepreise. Man kann sich das Ganze angucken. Ist natürlich auch für dein Verkaufspersonal ist schon sehr anstrengend, muss man sagen, weil da kommen ja doch viele Leute geballt. Wenn ich jetzt etwas ausgemacht hat, kann man denn die Kaufformalitäten dann einen Tag später auch machen? Wenn man hier sagt, will ich gern haben oder ich sag mal, weil wenn so viele Leute da sind, wird es ja manchmal ein bisschen eng, oder? Ja, aber wir sind ausgerüstet für die Tage, muss man auch sagen. Wir haben viele befreundete Kollegen, die uns auch helfen an so einem Tag. Echt? Ja, wir haben befreundete Händlerkollegen. Nochmal, da kommen andere Händlerkollegen aus Deutschland kommen vorbei und helfen dir. Wo einfach Verkäufer auch mithelfen. Bist du so nett, dass die zu dir kommen? Ja, natürlich. Ne? Du fährst auch mal zum Kollegen dann, oder? Helfen? Auch sowas gibt es mal, ja, klar. Aber wir sind schon gut ausgerüstet an dem Tag. Jetzt aktuell steht natürlich viel in den Reihen hier rum. Wir sind am Umstellen der Fahrzeuge, dass das
eben auch für den Tag schön aussieht. So, hier sieht man ein ganz besonderes Modell, haben wir gefilmt auf der Messe. Das ist ein Sportsmodell, bei dem kann man ein ganzes Motorrad hinten reinfahren. Ist jetzt hier zu, wir können aber an der Seite reingucken. Mit Carbonoptik, allen drum und dran. Und das ist eine besondere Version mit einem Riesenraum und Zooösen, sodass du hinten über die Garage alles einladen kannst, was dir lieb und teuer ist. Ja, es ein tolles Konzept und das gab schon mal, dieses Konzept. Das gab schon 2001 und wurde dann wieder ganz spät, vor 3-4 Jahren, wiederbelebt. Und ein kompletter Wagen für Sportsleute. Ob das für Motorräder oder für andere Sportsgeräte ist. Das Bett hier ist ja auch noch höhenverstellbar. Es hat 2 Ebenen, in denen ich dann eben nochmal Sportgeräte mitnehmen kann. Deswegen heißt der Sport und Fun. Hier sieht man auch, hier kommt schon direkt die Motorradwippe ist schon mit dabei, dass ich das Motorrad auch transportieren kann. Dafür ist es nämlich gebaut. Ja, Stefan Buhr, wir suchen gerade noch ein Poster. Dann machen wir Abmoderation. Wir haben gesagt, wir drehen ein 3-Minuten-Video, aber ich finde, es ist wichtig zu sehen, was es kommt. Fast eine halbe Stunde ist es geworden. Ach du meine, das kriegt man nicht mit, aber das war jetzt nur ein Teil des Geländes. Und da könnt ihr wirklich ein schönes Schnapperle machen, denke ich mir, hier auf dem Tag der offenen Tür. Und da vorne steht's, Hausmesse, Freitag, 13. Oktober bis Sonntag, 15. Oktober 2023. Rund 200 Fahrzeuge in der Ausstellung bei Wohnwagen Vogt. Du bist Stefan Buhr, Du bist der Geschäftsführer hier. Ich danke dir recht herzlich. Gerne, Sven.